Lutsch! Meine Eier! Ein guter Polizist nutzt seine Fäuste und silbert niemals. Das kann überleben und tot entscheiden. In meinem Revier wird nicht gedrückt und nicht gedealt. Hier bleibt's sauber. Weißt du, wie man mich auf der Straße nennt? Boom Boom Bruno. Ihr müsst aufpassen, dass ihr dir nichts holst. Die Tunden werden immer mehr. Na, Baby. Gib jeden Tag die Chance, der Beste deines Lebens zu werden. Verdammt. Morgen, ihr Wichser! Sie übernehmen den Fall der getöteten Dragwaves. Was für eine Scheiße. Ich sag, bei den Schwuchteln ist was faul. Sie meinen, es war eine von den Drag Queens? Ein guter Polizist ist ein echter Mann. Ein echter Mann weiß, was er will und zeigt keine Gefühle. Ich bin zwischen Nutten und Bier aufgewachsen. Das, was da drin ist, da. Das ist das Einzige, was fehlt. Wir sind Partner. Eigentlich bist du doch ein guter. Tief in deinem Herzen. Ich lasse euch alle verhaften! Einen als der anderen! Das ist absolut unprofessionell. Wir können sie nur so tun, als wäre da nichts passiert. Ich bin der Einzige, der doch Eier hat! Es ist vorbei. Manchmal darf man sich nicht ans Gesetz halten. Der Mörder war in dem Club. Ich hatte ihn fast und ich werde ihn bekommen. Die Premiere von Boom Boom Bruno. Ab 7. Dezember 20.15 Uhr in Doppelfolge auf Warner TV Serie.